Einen wunderschönen guten Morgen hier aus Amman in Jordanien wünsche ich euch. Für uns geht es gleich weiter. Das war hier nur ein kurzer Zwischenstopp, denn wir nehmen gleich den Jetbus nach Damaskus, Syrien. Und ich habe richtig Bock. Ich bin so gespannt auf dieses Land. Also bleibt dran. So, was soll ich sagen? Jet Company fährt überpünktlich los. 15 Minuten vor geplanter Abfahrt. Rollt der Hobel schon. Mit uns sitzen hier, glaube ich, 5 andere im Bus, wenn ich jetzt niemanden übersehen habe. Also ein Haupttouristenziel ist dieser Ort wohl nicht, aber wir sind gespannt. Der Bus sieht solide aus mit Toilette und Lademöglichkeiten. Und die Fahrt kostet 10 jordanische Dinar. 12 Euro ungefähr. Also da kann man nicht meckern. Die Fahrt dauert 3 Stunden, soll sie dauern, plus Grenzübergang, der natürlich nicht zu planen ist, wie lange das dauert. Also wir werden mal schauen, wie lange das in Anspruch nehmen wird. Aber erstmal versuchen wir diese Fahrt zu genießen. Ich bin gespannt, wie die Landschaft aussehen wird. Ja, wir haben soeben die Grenze nach Syrien passiert. War richtig unkompliziert und das sieht hier bisher auch richtig schön aus. Das habe ich ehrlich gesagt gar nicht erwartet. Kann ich nur lobend hervorheben. Also es hat keine 10, 15 Minuten gedauert, hier einzureisen. Visum konnte man am Schalter kaufen für $75. Und jetzt haben wir noch ungefähr 90 Minuten vor uns mit dem Bus. Und dann sind wir in Damaskus. Wir sind angekommen in Damaskus. Ja, jetzt werden wir erstmal zur Unterkunft. Eigentlich soll uns hier gleich ein Bekannter von einem Bekannten einsammeln. Mal gucken, ob das klappt. Ich denke mal schon. Bei denen können wir auch nächtigen. Der hat vielleicht 1, 2 Couchen über. Das wäre grandios. Und dann schauen wir mal, was der heutige Tag und die nächsten Tage so mit sich bringen werden. Hier steckt schon sehr viel Geschichte in dieser Stadt. Ich bin wirklich sehr gespannt. Die Busfahrt, die war sehr solide. Wir haben eben noch mal 20 Minuten vor Damaskus den Bus getauscht. Ich weiß nicht warum, aber jetzt sind wir hier. Hi, hi my friend. What's your name? Hank. Hank? ايوه. Hi, Danny. This is my brother, Nick. Thank you. So, der Kontakt ist da, der hat uns angetroffen. Schauen wir mal, wo er uns hinbringt. Ja, wir sitzen jetzt hier in so einem kleinen Minivan. Den haben wir eben auch schon gewechselt. Also ohne unseren Kontakt wäre das schwer geworden, hier klarzukommen. Aber hier stehen ja natürlich auch keine Nummern dran und einen richtigen Fahrplan gibt es auch nicht so richtig. Also das ist schon eine ganz andere Nummer. So, endlich raus aus dieser engen Kiste. Jetzt gehen wir zum Marktplatz, tauschen erstmal ein bisschen Geld, weil sonst kommen wir auch nicht weiter. Dann fahren wir kurz zu ihm in die Unterkunft. Der lässt uns bei sich schlafen, sehr freundlich, muss ich sagen. Und dann steht heute erstmal Fußball auf dem Programm. So ehrlich muss man sagen, der Länderpunkt Syrien muss heute fallen. Und wird er auch. Leute, der Länderpunkt Syrien ist gleich im Sack. Ich freue mich unglaublich. Das ist etwas ganz Besonderes, hier als Groundhopper stehen zu dürfen und ein Spiel der syrischen Premier League zu schauen. Hier spielt Al-Shuleh gegen Huria. Und Al-Shuleh spielt nur hier, weil sie Fanausschluss haben. Wegen Ausschreitung. Eigentlich spielen sie in Dera. Und das nehmen wir natürlich sehr gerne mit hier. Dieses Spiel in Damaskus im Al-Fayed Stadium. Mit einer richtig geilen Häuserfront, aber leider genau hinter uns. Deswegen können wir das nicht gut sehen. Oder deswegen kann ich es nicht gut zeigen, besser gesagt. Aber ich freue mich so sehr, hier sein zu dürfen. Da steht Syrian Arab Football Association, die syrische Premier League. Und hier rollt der Ball. Ich bin richtig gehypt. Ich freue mich. Das ist so geil. Das ist einfach absoluter Wahnsinn. Ich hätte nie gedacht, dass ich hier mal stehen werde. Und jetzt stehe ich hier mit meinem Bruder. Der sitzt hier vor mir.
Was sagst du dazu? Ja, das ist ein geiler Ground. Ich habe herausgefunden durch einen Kontakt mit der Presse hier, dass die nur hier spielen heute, weil das beim letzten Spiel zur Ausscheidung gekommen ist, wie du auch gesagt hast. Eigentlich wären wir auch gar nicht reingekommen, aber irgendwie durch Kontakt mit dem Verein haben die uns dann hier reingelassen. Sind noch irgendwie andere Leute. Ich weiß nicht, was die gemacht haben. Vielleicht sind das Angehörige, was weiß ich, keine Ahnung. Und ja, das Stadion kann was. Die Aussicht ist geil und vor allem auch die Tribüne, die ist sehr besonders. Schöne Holztribüne hier, also nicht komplett, aber das Dach ist eine richtig geile Holzkonstruktion. Kann man mitnehmen. Syrien, geile Nummer. Richtig geil, richtig geil. Und wie gesagt, das Stadion kann hier was. Hier sieht man schön die Holzkonstruktion. Die Tribüne, die auf der anderen Seite leider leer ist, aber wie gesagt, wenn die natürlich einen Fanausschluss haben, dann dürfen die Fans hier auch nicht rein, sondern nur mit Einladung. Aber wir haben es geschafft, auch nur dank eines Kontaktes und dank des Vereins. Den haben wir kontaktiert via Facebook. Und der Kollege vom Kollegen, den ihr ja schon gesehen habt, der hat das dann mit uns ein bisschen gemanagt, weil hier natürlich eine kleine Sprachbarriere herrscht. Ne? Aber sehr geil. Die Presse will uns gleich noch interviewen, weil hier stehen wahrscheinlich nicht so oft Deutsche. Ich weiß nicht, wo wir landen werden, ob das nun in der Zeitung stehen wird oder hier im Fernsehen oder im Social-Media-Kanal. Wir werden es sehen. Wenn ihr den Bericht gefunden habt, dann haut ihn in die Kommentare. Ich würde mich sehr freuen. In diesem Sinne, wir werden das Spiel noch genießen und dann geht's weiter. Wir wollen heute natürlich auch noch in die Altstadt zum berühmten Souk. Ja, eines der ältesten Märkte überhaupt. Aber jetzt machen wir erstmal noch das Spiel. Also bis dahin, Freunde. I think Al-Qaeda is the biggest one here in Damascus, Iran. Yeah, but today is Ashura against Al-Qaeda. And Thank you, sir. thank you. Ja, mein Bruder hat mal ein kurzes Interview gemacht. Ich habe das Ganze ein bisschen gefilmt. So, Digi, das lief doch alles. Das lief grandios. Wir haben mit allen noch geredet, mit Medienvertretern, dann noch mit den offiziellen Medienvertretern der syrischen Premier League. Alle haben uns ins Herz geschlossen und finden das unglaublich, dass wir da waren. Ne? Ja, sehr nett. Sehr nett, absolut nett. Telefonnummern ausgetauscht, dies, das. Und jetzt geht's weiter. Wir sitzen hier in so einem kleinen Minivan. Oh, es wird dunkel. Und dieser Minivan ist ziemlich leer gerade. Ja. Aber so sieht das aus. Oh, es ist wieder dunkel. Manchmal kann man nichts machen. So sieht das aus. Man steigt hier einfach ein, gibt denen da vorne irgendwie so 40 Cent umgerechnet und dann setzt man sich hier rein. Und dann sitzt man hier so. Es ist auf jeden Fall nichts für große Menschen. Aber ein Erlebnis ist es definitiv. Ja, wenn man in Syrien ist, vor allem in Damaskus, muss man natürlich auch zum Souk. Das ist einer der ältesten Märkte der Welt. Natürlich, logischerweise auch, weil dies hier eine der ältesten dauerhaft bewohnten Städte der Welt ist. Die Straßen hier, auf der wir gehen, sind tausende Jahre alt. Das ist unvorstellbar. Und so sieht das hier aus. Hier wird alles Mögliche verkauft. Trikots. Trikots findet man ja generell überall. Textilien wie auf jedem Markt. Irgendwelche Taschen. Parfüm, Textilien. Es wiederholt sich auch immer wieder. Aber es ist schon etwas Besonderes, auf diesen Straßen hier zu wandeln. Und das ist hier einfach ganz normaler Alltag. Den Leuten geht es hier richtig gut. Hi. Die freuen sich den Umständen entsprechend. Das ist eine Stadt hier, vor allem die Syrer generell. Die stehen immer wieder auf. Die lagen schon ein paar Mal am Boden, aber sie sind immer wieder aufgestanden. Das sind richtige Kämpfer und richtige Herzensmenschen. Hier ist ein richtig starker Zusammenhalt, eine richtig starke Community. Jeder redet miteinander.
Das finde ich total geil. Das finde ich richtig schön. Richtig schön. Textilien, hier gibt es ein paar Süßigkeiten, ein paar Snacks zu kaufen. Hemden. Aber die Architektur hier, die finde ich schon ziemlich ansehnlich. Die Beleuchtung. Das ist ein heißer Reifen hier, oder? Ja. Aber guck dir mal hier diese Architektur an. Diese Mauern, die sind so alt. Sehr eindrucksvoll. Ja. Also Damaskus kann richtig was. Das ist eine richtig schöne Stadt. Auch sehr sauber an den meisten Ecken. Also da sieht es im Ruhrpott deutlich schlimmer aus, so ehrlich muss man sein. Also das ist hier schon wirklich ansehnlich. Der da vorne verkauft ein Getränk in seiner Aladdin-Flasche. Ja, ne? Auf jeden Fall fallen wir hier auf wie ein bunter Hund, oder? Ja, aber trotzdem ist das ziemlich sachlich. Ja, ziemlich sachlich. Keiner belagert uns, keiner nervt uns, keiner will uns irgendwas aufdrängen, ne? Nee, die leben miteinander. Ja. Nicht so wie in Ägypten oder in sonst wo. Oman war auch schon nervig. Ja. Ja, Ägypten ist ja ganz schlimm, vor allem weil da ja nur Leute sind, die dich verarschen wollen. Ja. Selbst die Polizei ist da zum größten Teil einfach nur ein Scam Ja. und gefaked. Das ist schon Wahnsinn. Das ist hier echt anders. Weil hier kann man sich einen schön gepressten Saft gönnen. Guck mal, hier kann man ein paar Chips holen. Ja. So, was verkauft er hier? Wisst ihr das, Leute? Schreibt es in die Kommentare. Wo sind die Syrer unter uns? Guck mal, hier gibt es eine Massagepistole, Rasierer, Handyhüllen, hier gibt's alles. Welcome to Syria. Thank you, my friend. Where are you from? Alemania. Oh, I might love people Almani. Yeah, thank you. Popcorn. Ja, so viel zum Thema gastfreundlich, ne? Sind alle sehr nett. Ich liebe Deutsche. Und das ist wirklich so, das habe ich jetzt schon öfter gehört. Yes. Alemania, ja. Hi. Almania! Da haben wir es wieder. Da haben wir es wieder. Also alle lieben Deutschland, weil Angela Merkel hat den Leuten, so vielen Leuten das Leben gerettet hier im Krieg. Und natürlich auch andere Länder, aber Deutschland besonders. Also das vergessen die hier auch nicht. Ne? Das wissen die sehr zu schätzen. Ja. Es ist unglaublich, wie dankbar die dafür sind. Alter, das ist eine geile Cap. Das ist ein geiles Cap, ey. Ja, das hat was. Scheiße, ist das geil. Aber wir haben kein Geld. Nee, Leute, die Wechselstuben haben heute geschlossen. Hier gibt es noch nicht mal auf dem Marktplatz irgendeinen Schwarzhändler. Ich hätte ja Bock auf einen Magneten, ne? Hast du einen gesehen irgendwo? Ja, aber Pins. Pins, überall Das Cap Pins. ist eine Ober 1, das ist richtig geil. Ja, das hier mit dem Adler, ne? Schon stabil. Das hier ist bestimmt ein Magnet. Hier ist eine Kette. Das ist eine Kette. Ja, ist schon cool, was der hier hat. Vielleicht können wir einfach nochmal Geld tauschen. Aber ich habe noch keinen Magneten gesehen. Das ist natürlich auch noch was Besonderes. So, hier gibt es ein bisschen Brot. Und hier wieder diese Früchte. Was sind das nur für Früchte? Thank you, my friend. Der verkauft Wasser.
Thank you. Oh, guck mal, hier eine schöne Moschee. Sieht schon gut aus. Guckt euch mal an, wie schön dieser Platz hier ist. Alles ist sauber, die Leute sitzen hier einfach und genießen hier einfach die Zeit. Und das sieht richtig schön aus da. Das ist schon schöne Architektur. Auch wenn die Tauben da alles verhunzen und voll scheißen. So sind die Tauben, ja. Aber die sind auch nur durch den Menschen hier und vermehren sich wie die Pest. So ehrlich muss man sein. Ah, das ist schon beeindruckend, durch diese Stadt zu laufen hier. Also ich habe nicht gedacht, dass Damaskus so aussieht. Was hältst du davon hier, von dem Platz, von diesem Markt? Alemania. Almanya? Ja. This is Bara. No, this is Hamburg. Hamburgo, yeah. No, thank you. No, thank No, you. photo. Syria, come. I give $1. I give 2 baby. I have no money. Hier ist our money. He don't have nothing to. Thank you, bro. Ja, der Erste, der natürlich Geld haben wollte für seine Kinder. Typischer Rosenverkäufer, ne? Ja, aber der hat die am wenigsten in die Hand gedrückt. Das ist in Italien auch schlimmer. Ja, überall ist das schlimmer auch. Ja, vor allem Venedig und so, ne? Ja, da Nimmst da du war in ich die ja. Hand, Das war ja, schon kauf ziemlich das, nervig. kauf das. Das kannst du gleich über Bord schmeißen, die Scheiße. Aber das kann hier schon was. Steht. المانيا لغاد شوف ايوه تعال المانيا يلا Dieser Torbogen da, das ist schon, und da hinten, dieses Konstrukt, das wird sicherlich ein paar tausend Jahre alt sein, wenn ich das so anschaue. Das ist schon richtig imposant. Da beim Zug das Dach, das wurde bestimmt mal neu Ja, gemacht, das ne? ist ja Aber die Mauern und der Torbogen da, das sieht schon uralt aus. ja. Ist schon geil hier. Die ganzen Tauben jetzt, ey. Ja. Hoffentlich scheißen die mir nicht aufs Cap. So, wo ist unser Kollege? Der steht neben uns. Der steht neben uns, habe ich gar nicht gesehen. Überall werden hier Dieses Cap war so geil, ey. auch Holzschnitzereien hier verkauft. Auch sehr cool. Schon cool. Ja, das überlebt aber unsere weitere Reise nicht. Leider nicht. So viel Platz habe ich nicht im Rucksack. Was wird hier verkauft? Hi. How are you? Good and you? Arabic, Syria. اجبروا بخاطري الله يجبر بخاطركم يا رب محارم معطره. Alle freuen sich hier. Überall werden hier diese Chips verkauft, ne, Digga? Aber ich weiß nicht, ob wir hier einen Magneten finden, Diggi. Ich denke mal, mehr als ein Pin wird's nicht. Was räuchert der hier? Mandeln oder so. Ja, hier wird Schmuck überall verkauft. Ja, Pins lieben die überall, ne? Typischen Pins hier überall. Das lieben die schon hier. Ketten. Da gibt's Magneten. Da hätte ich natürlich Bock drauf. Damaskus. Das ist ein geiler Magnet, ey. Ah, das ist Aleppo. Wir sind ja nicht in Aleppo. Da waren wir eben, ne? Die scheint. Ja. Das war der einzige Stand mit Magneten und wir haben zugeschlagen. Wir haben 2 Stück gekauft. Der Kollege von uns hier hat ein bisschen gehandelt. Jetzt haben wir sogar ein bisschen Rückgeld in syrischer Währung bekommen. Ich glaube syrische Pfund, ne? Ich denke auch. Ja.
Ich komme bei den ganzen Währungen schon nicht mal mit. Ich komme auch bei diesen ganzen Wechselkursen nicht mehr mit. Ich weiß nur, dass so 1 Euro ungefähr 140 syrische Pfund sind um und bei. Der Kurs, der schwankt sehr stark. Aber so ungefähr müsste das sein. 14.000. Stimmt. Siehst du? So, man kriegt das nicht mehr mit. 1 Euro 14.000, genau, im Schnitt. 10 Euro 140.000, so war das. Ihr wisst gar nicht, was ich alles für Umrechnungskurse im Kopf habe. Das ist, man wird ein bisschen blöde dabei. Ne, Digga? Wie willst du das alles merken? Ja, kann man nicht. Dann ist man in Jordanien, der Dinar, der ist wieder stärker als der Euro. Dann bist du wieder in Asien, dann geht es da wieder in die Hunderttausende. Also, da wird man echt, also das kriegt man irgendwann nicht mehr auf die Reihe. Nee, das ist cool wahr. Vor allem, wenn wir da so durchballern wie wir und nicht zig Monate in einem Land verbringen, dann ist das immer wieder was anderes. Ja, der Währungsrechner ist dein bester Freund. Das stimmt. Ja, und wir wandeln weiter durch den Souk hier. Aber keiner will irgendwas hier die andrehen, ne? Nee, die sind alle in Verkaufen. Sieht richtig gut aus hier. Richtig schöne Altstadt ist das hier, muss ich sagen. Hat einen richtig geilen Charme hier. Das ist richtig cool, hier durch die Gassen zu laufen. Hier sieht auch jeder Laden irgendwie gut aus, ne? Man kann sich kaum vorstellen, dass hier bis, was weiß ich wann, letztes Jahr oder vorletztes Jahr Krieg war. Ja. Sieht hier alles richtig gut aus. Ja Leute, hier ist buntes Treiben. Und richtig angenehme Atmosphäre hier. Das kann ich nicht oft genug sagen. Keiner bedrängt einen. Man kann hier einfach durchlaufen. Manche freuen sich, dass man da ist und reden einen an. Aber hier, keiner lungert dich richtig an. Nee, alle machen ihr Ding. Das ist Wahnsinn. Kannst du dir vorstellen, dass die Straßen hier Tausende von Jahren alt sind? Nee, das hört sich ein bisschen surreal an. Ja. Ich finde das immer wieder erstaunlich, wenn man durch so eine Orte schlendert. Ich meine, Rom ist ja ähnlich, oder Varanasi, wo wir waren. Aber Damaskus, also wie du schon sagtest, also wenn man sich vorstellt, dass hier bis vor kurzem wirklich noch Krieg war und mehr als die Hälfte der Bevölkerung vertrieben wurde, ob die nun ins Ausland geflüchtet sind oder woanders hin in Syrien. Auf jeden Fall haben hier ungefähr 13, 14 Millionen ihr Haus verloren und mussten es verlassen. Und zum Kriegsbeginn waren hier irgendwie 22 Millionen Einwohner. Das erkennt man hier nicht. Das sind Stehaufmännchen, das sind Kämpfer. Ja. Die sind stolz auf ihr Land. Und die machen immer weiter. Die machen immer weiter. Das finde ich sehr bewundernswert. Guckt euch mal an, wie schön das hier in der Altstadt von Damaskus aussieht. Guckt euch das mal an und lasst wirken. Habt ihr euch das so vorgestellt? Glaubt nicht immer alles, was ihr in den Medien hört. Yeah, Germany, Alemannia. How do you find Syria? Perfect. It's beautiful here. It's really beautiful. Yeah, very beautiful old town. Very beautiful. You are here from Damascus? Yes, I am. Yeah. Nice to meet you. What's your Thank you very name? much. I'm Mohammed.
Mohammed. My name is Danny. Hi. Hey, I'm Jad. Hi. Do you have like a YouTube channel or like a YouTube, Instagram, yeah. Oh, really? Yeah, yeah. What's the ID? Hold on. I can type it, bro. Oh, of course I want you to. Can you please like? I make a video about this beautiful city and the people are so friendly. My channel. That's really great. Right. I just followed How you. did you even enter Syria? By bus from Amman, Jordania. Oh, you came from Jordan. Yeah, Jordan, That's exactly. Yeah. actually impressive. It was quite easy. That's unbelievable. Thank you, bro. Was quite easy. It was a good ride, and the border control was easy. All super friendly. What did you visit here? The city, also football. We watch football all around the world. Yeah. All Schula. We could watch Syrian all. League? Yeah. Syrian Premier League. Yeah. شاف الخبط. It wasn't the best. I can. No, It was great meeting with the you. fights there. yeah. Maybe. All the best to you guys. Yeah. إجابكم للإجاب. الدوري الألماني للدوري السوري ممتاز خيو. All the best, guys. Yeah. Thank you for coming. No problem. Take care. Ja, Leute, guckt euch mal an, wie schön das hier ist. Glaubt nicht immer alles, was ihr in den Medien hört. Die sind so herzlich hier und ich fühle mich absolut sicher. Die Leute, die immer negativ berichten, die haben noch nie einen Fuß in dieses Land gesetzt. Also absolut top, muss ich sagen. Syrien hat mich nicht enttäuscht, ganz im Gegenteil. Und diese Altstadt, die kann richtig was. Das sieht aus wie in Frankreich hier oder Italien. Nur wird man da mehr genervt von irgendwelchen Händlern, die dir irgendeine Scheiße andrehen wollen. Völlig überteuert oder die scheiß Taschendiebe überall. Und hier wirst du einfach komplett in Ruhe gelassen. Diese Ruhe hier. Was sagst du dazu? Wo bist du? Da. Verblüffend. Wie schön das hier ist. Ja. Wirklich unfassbar schön. Zumindest dieser Teil der Stadt. Ja, am Rand ist natürlich viel zerstört worden, weil da der Krieg am meisten gewütet hat. Das Zentrum war davon weniger betroffen, weil die Abwehrmaßnahmen gewirkt haben. Aber Auto. Aber hier ist das wirklich schön. Aber zu den Randgebieten geht es auch noch. Also bleibt dran. Abonniert den Kanal, lasst ein Like da, einen Kommentar, schickt es weiter und lasst Syrien wirken.